Manche glauben an Gott, manche ans Kapital. Manche gucken in die Sterne, manche glauben radikal. Die einen brauchen Sport und Fitness, der andere fett am Körperbau. Manche lieben ihre Freiheit, manche lieben ihre Frau. Der eine schwört auf Tradition, der andere auf Naturheilkunde. Der schmiert Ringelblumensalbe, der Chemie auf seine Wunde. Jeder hat probate Mittel, ob Placebo oder nicht, für sein inneres oder äußeres Körper-Seelen-Gleichgewicht. Aber du, du glaubst an Ingwer, Ingwer ist dein einziger Gott. Du glaubst an Ingwer, von Geburt bis zum Schafott. Ingwer ist dein Lebensretter, Ingwer salbst du dir ins Haar. Ingwer ist kandiertes Glück, Ingwer ist dein Kaviar. Ingwer lässt dich lachen, weinen, Ingwer schmierst du dir aufs Brot. Ingwer säubert dir den Darm, Ingwer macht die Wangen rot. Moment, Moment, jetzt hat aber der Alfons Schubeck auch noch was zum Sagen. Ingwer musst du schnupfen, schlucken, trinken, lutschen, inhalieren. In Ingwer musst du baden, Ingwer musst du injizieren. Mit Ingwer musst du kochen, Ingwer macht den Unterschied. Ingwer gibt selbst deinem Furz erst den richtigen Speed. Erdbeermarmelade macht heute keine Sau mehr ein. Heute muss Papaya Kiwi, Ingwer muss schon sein. Aus jeder Möhrensuppe wird ne Karotten-Ingwer-Brühe. Die schafft jetzt die gesündeste Verdauung ohne Mühe. Ingwer zählt zu diesen vielen wunderbaren Pflanzen, die helfen dich zu sehen, eins mit dir im großen Ganzen. Wer im Internet gegoogelt hat, der kann ein Lied von singen. Ingwer ist ja sehr verwandt mit Hildegard von Bingen. Bärlauch und Holunder, alles ganz gesunde Sachen. Bachblüten und Yogi-Tee, schön zum selber machen. Deine Libido, die lässt sich nur mit Ingwer noch schärfen. Na, ist doch gut jetzt. Bei mir wirkt Ingwer anders, er geht mir auf die Nerven. Oh Ingwer, du, du Wunderknolle, an dir glaube ich ja ganz dolle. Und ist Ingwer dann mal out, protestierst du gar nicht laut, dann steigst du bestimmt lahmfromm auf Kardamom.